Du lernst, was Ranch-Style-Content ist, warum der Ansatz Skyscraper-Content in den Boden rammt und wie weit du Themen auffächern solltest. Am Ende sehen wir uns dann noch ein paar Beispiele an. Viel Spaß! In den letzten Folgen habe ich mehrmals die Content-Strategie Ranch-Style-Content erwähnt und dass sie die Zukunft unserer Branche ist. Dazu gab es sehr viele Fragen und Unklarheiten und diese Fragen will ich in dieser Folge beantworten. Was ist jetzt Ranch-Style-Content und was ist nicht Ranch-Style-Content? Der Ansatz Skyscraper-Content von Backlinko war eine der beliebtesten Content-Strategien der SEO-Branche überhaupt. Man baut umfangreiche, aber oberflächliche Seiten, die viele unterschiedliche Intentionen und Perspektiven auf einen Schlag abdecken. Und diese Strategie dominiert auch heute noch die meisten Firmen und Agenturen, aber hat dank KI doch ein gewisses Ablaufdatum. Im Kontrast dazu, beim Ansatz Ranch-Style-Content von ClearScope baut man leicht konsumierbare Seiten zu einzelnen Suchintentionen entlang der Kundenreise. Und Ranch-Style-Content heißt jetzt nicht, dass wir zu jedem Keyword eine eigene Seite bauen. Es hat nichts mit Ranch-Style-Content zu tun. Es geht darum, zu spezifischen Suchintentionen eine Seite zu bauen. Ranch-Style-Content heißt auch nicht, dass wir große Themen nicht mehr abdecken. Wir wollen Themenkomplexe einfach weiter auffächern und mit spezifischen Seiten einzelne Teilfragen, Fragen perfekt beantworten. Wie bei Skyscraper-Content geht es auch bei Ranch-Style-Content um informative Inhalte. Dieses Konzept ist wirklich nur beschränkt auf kommerzielle Inhalte anwendbar. So, warum ist jetzt Ranch-Style-Content die Zukunft und warum ist es so wichtig, seine Content-Strategien umzustellen? Und da sind jetzt ein paar Insights, die du schon kennen solltest aus den Leaks. Wenn du sie noch nicht kennst, dann schau dir unbedingt unsere Folge über, wie der letzte Google-Leak unsere Content-Strategien beeinflusst. Nummer 1. Was machen Generative Engines besser als Suchmaschinen? Und mit Generative Engines meine ich jetzt sowas wie ChatGPT. Sie beantworten dir sehr spezifische Fragen und sind nicht an Seiten gebunden. Das ist ja das Coole. Ja, die Antworten sind nicht immer gut, aber sie liefern dir genau das, was du wissen wolltest. Range-Style-Content bietet Antworten zu spezifischen Intentionen, das heißt, spielt genau hier rein. Weil was wir ja bei einem Skyscraper-Content machen ist, wir machen diesen 3000 Wörter Artikel mit all diesen Subthemen und so weiter, wo der User dann erstmal finden muss für seinen spezifischen Fall, was ist ihm für richtig, und dann haben wir Skimming und Scanning und das erzeugt natürlich Reibung. Das ist nicht die perfekte User-Erfahrung. Dann zweitens, Google hat nur eine gewisse Kapazität. Was oben ist, wird für Google priorisiert. Also wenn wir uns Featured Snippets anschauen oder dass du zitiert wirst in AI-Overviews, dann geht es immer darum, dass dieser Textschnipsel weit oben auf der Seite ist. Und alles andere bringt relativ wenig. Das heißt, wenn ich einen sehr langen Artikel habe, dann kann es sein, in die ersten 500 Wörter bringen meine Optimierungen was, alles andere ist eher irrelevant. Das Coole ist, Ranch-Style-Content ist kürzer. Nummer 3. Google ist der Fokus auf die spezifische Intention richtig wichtig. Das wissen wir grundsätzlich schon einfach aus dem SEO-Bereich, dass eine spezifische Seite besser rankt als eine generische Seite. In der Regel, es gibt auf jeden Fall Ausnahmen, aber es gibt immer Ausnahmen für alles. Und Ranch-Style-Content versucht nicht alles, sondern etwas Spezifisches, einen spezifischen Aspekt perfekt zu beantworten. Dann Nummer 4, Google lebt von Nutzersignalen. Und das ist jetzt unwiderlegbar, wissen wir das. Prinzipiell alle guten SEOs wissen das seit 2015 und früher. Wir haben alles dafür getan, es nicht zu glauben, aber wir wissen jetzt wegen den letzten Gerichtsverhandlungen, wegen den letzten Leaks,
Google lebt von Nutzersignalen. Sobald der URL Impressionen kriegt, zählen diese Impressionen weit mehr als der ganze sonstige Schnickschnack. Durch passendere Inhalte, passend zur Intention, erhöhen wir natürlich die Zufriedenheit, reduzieren die Reibung und beschleunigen die Zielerreichung. Und als 5. Punkt, wir etablieren uns als Autorität zu einem Thema. Es war ja immer schon, je mehr Content man zu einem Thema publiziert ist, desto leichter wird es dann für neue Themen zu diesem Thema zu ranken, obviously. Je mehr wir Fragen zu einem Thema auf unserer Webseite beantworten, desto mehr kommen wir als erste Anlaufstelle in Betracht für Google, aber generell auch als Marke. Stichwort Nischenbibliothek, über dieses Thema reden wir ja seit vielen, vielen Jahren über dieses Thema auf diesem Kanal. Überspitzt, was aktuell gemacht wird, hier lies meine verdammte Masterarbeit, Skyscraper Content, maximale Reibung, wir merken es ja auch bei Kunden, also unsere Kunden, lange Inhalte, es dauert viel länger, dass lange Inhalte online gehen, als spezifische Inhalte zu einem Thema, weil es einfach fast schon den Masterarbeitscharakter hat, ist jetzt überspitzt natürlich, wo die Reise hingeht, die passende Antwort auf deine aktuelle Frage. Das ist ja auch, wieso Generative Engines so spannend sind und wieso Google auch generative KI in die Suche integrieren hat müssen. So. Okay, jetzt kommt die Frage, und das war eine Frage in mehreren Kommentaren. Okay, das klingt alles prinzipiell plausibel, Alexander. Wie weit sollte ich Themen auffächern? Weil ich kann natürlich jetzt Themen unendlich weit auffächern. Ich kann aus 3000 Wörtern 10 Artikel machen. Du solltest beim Auffächern 2 Kernfaktoren betrachten. Nämlich das Logischste und das Greifbarste, glaube ich, für jeden Content-Marketer oder für jeden SEO, die Nachfrage in Suchvolumen. Wenn du ein Thema hast, wo unglaublich viel Suchvolumen drin ist, also ich meine jetzt ein Themenbereich, nicht ein einzelnes Keyword, dann ist es natürlich sinnvoll, Sachen weiter aufzufächern, weil auch die einzelnen aufgefächerten Sachen können dann ja noch umfangreicher gestaltet werden. Und das ist der grundsätzliche Ding. Das heißt, wenn ich habe einen Themenbereich, wo 100.000 Suchvolumen drin ist, dann werde ich das natürlich weiter auffächern in einzelnen Seiten, als ich habe einen Themenbereich, wo 200 Suchvolumen drin ist, dann werde ich das eher kompakter lassen, weil das sonst eine schlechte Investition wäre. Und der zweite Faktor ist natürlich der Wert pro Kunde, weil dieser erste Faktor ist wichtig, aber wenn jetzt, wir haben nur 200 Suchvolumen in unserem ganzen Bereich, aber jeder Kunde ist, sagen wir irgendwas Großes, 5 Millionen wert, dann würde es trotzdem Sinn machen, sehr spezifische Antworten und die perfekte Nutzererfahrung zu generieren, weil die Investition dann immer noch im Verhältnis zum potenziellen Ertrag klein ist. Aber als Grundregel, je höher beide Metriken sind, desto mehr spezifische Suchintentionen solltest du mit einzelnen Seiten abdecken, um das mal mitzunehmen. Und jetzt kommen wir zum Abschluss zu Beispielansätzen für Range-Style-Content. Und wir starten mit dem Offensichtlichen und gehen hin zu dem vielleicht etwas weniger offensichtlichen Themen und so weiter. Es gibt ganz viele Ansätze, das heißt, es sind nur 3 Beispielansätze, um dich mal auf den Geschmack zu bringen. So. Erstens, Überlegungen entlang der Kundenreise abdecken. Der Gedanke oder die Gedanken dahinter sind, welche Überlegungen schwirren der Zielgruppe an unterschiedlichen Phasen in der Kundenreise durch den Kopf. Wie können wir unserer Zielgruppe helfen, bessere Entscheidungen zu treffen und schneller zum Ziel zu kommen. Klingt, glaube ich, trivial, aber um das ein bisschen greifbarer und konkreter zu machen, nehmen wir ein Beispiel Fenster kaufen. Du kannst jetzt eine Seite machen zum Thema Fenster kaufen und dann für das Keyword Fenster kaufen ranken, und das ist prinzipiell ein guter Ansatz, aber ich glaube, der Fenstermarkt ist ein voluminöserer oder ein größerer Markt mit auch relativ viel Geld, weil du kaufst ja nicht ein Fenster, das heißt, es macht Sinn, das aufzufächern. Das heißt, ich würde nicht nur eine Seite zum Fenster kaufen machen, sondern auch, im Prozess vom Fenster kaufen, das könnte auf einer großen Seite drauf sein, aber ich finde, diese Themen könnten auch auf Unterseiten sein, nämlich welche Fenster, welcher Stil passt zu meinem
Eigenheim. Das Lustige zum Beispiel bei diesem Thema ist, hier rankt keine der großen Fenstermarken bei Google. Oder kauft man Fenster einzeln oder im Gesamtpaket? Also jeder, der noch nie ein Haus gebaut hat, weiß das wahrscheinlich nicht. Es ist relativ logisch, also du kaufst Fenster, wenn du ein Haus baust, im Gesamtpaket. Wenn ein Fenster kaputt wird, kaufst du es einzeln, obviously. Aber viele wissen es nicht, kann man wieder einzelnes Content-Piece dazu machen. Muss das super lang sein? Nein, wenn du da ein paar hundert Wörter hast, dann reicht es. Wahrscheinlich ist diese Frage in 300 Wörter beantwortet, aber du deckst eine Intention extrem spezifisch ab. Das heißt, wahrscheinlich übertrumpfst du Seiten, die das generisch abgedeckt haben. Oder nur als Unterkapitel und vielleicht als Unterkapitel unten auf einer langen Seite. Oder wie viel Schallschutz bieten Fenster? Finde ich voll spannend. Ich bin zum Beispiel voll geräuschempfindlich und ich will meine Ruhe haben. Und das ist zum Beispiel eine Frage, wenn ich ein Haus baue, dann will ich wissen, okay, was sind zum Beispiel die besten Fenster, wenn es mir darum geht, möglichst schalldämmend zu sein. Und vielleicht um ein Beispiel aus ein spezifisches Content-Beispiel zu zeigen, zum Beispiel auf unserer Webseite. Wie lange dauert SEO? Das könnte ein Subthema sein beim Artikel Was ist SEO oder Suchmaschinenoptimierung, aber das ist ja eine unglaublich wichtige Frage, wo du dann, wenn du das einzeln aufgreifst, dem Kunden Beispiele geben kannst für unterschiedliche Kategorien, Bereiche, Branchen, wie lange es etwa dauert und damit helfe ich dem Kunden, eine qualifiziertere, bessere Entscheidung zu treffen. Der zweite Beispielansatz, auch offensichtlich, trauen sich viele nicht, aber ist einfach unglaublich wertvoll, Gegenansichten und Meinungsführerschaft. Der Gedanke da ist, welche Narrative gibt es in deiner Branche, die nicht mehr aktuell sind, beziehungsweise mehr Nuancen haben, als die meisten auf den ersten Blick glauben, oder was machen viele, obwohl es genau der falsche Weg ist, oder beziehungsweise was machen Einsteiger, obwohl es genau der falsche Weg ist. Und ein Beispiel dafür ist, um es wirklich aus eurer Welt zu greifen, KI-Content ihr könnt versuchen, für KI-Texte schreiben zu ranken oder KI-Content, aber ich könnte auch zusätzlichen, feineren Content machen. Hey, was sind die Vor- und Nachteile von KI-Content? Ist KI-Content sicher für SEO? Haben wir ja selber ein Video dazu gemacht. Und welche Auswirkungen hat KI-Content auf Marken? Das ist zum Beispiel meiner Meinung nach ja das größte Thema, was alle nicht verstehen. Es geht nur mit Differenzierung und dementsprechend ist KI-Content der Bullshit-Ansatz, weil wenn der einzige Wert eigentlich in Differenzierung ist und alle machen KI-Content, dann... Also ich freue mich ehrlich gesagt, je mehr Leute KI-Content machen, weil es sind genau die Leute, die man am leichtesten platt machen kann. Ein Beispiel außerhalb von diesem Kosmos ist dieses kürzlich publizierte Video von uns. Helpful Content Update ist nicht Texte. Alle bei diesem Thema gehen auf dieses Thema, hey, Helpful Content Update klingt obviously nach Content, aber es geht nicht um Content. Es geht eigentlich nur um Nutzerzufriedenheit und Nutzersignale und Linksignale. Und das sind unglaublich wertvolle Themen, um dich als Experte, Meinungsführer und großer Player in einer Branche zu etablieren. Und dann kommen wir zum letzten Beispielansatz. Wie gesagt, es gibt sehr viel mehr, aber um auch nicht total zu überladen. Drittens, Erfahrungen. Der Gedanke, was kannst du der Zielgruppe aus erster Hand zeigen? Das heißt, nicht so wie alle anderen, sondern aus erster Hand mit deiner Expertise. Wie ist es in der Praxis? Welche Erfahrung hast du mit deinen eigenen, beispielsweise Empfehlungen gemacht? Und da springen wir wieder zurück zum Thema Fenster kaufen, weil in der SEO-Branche ist es, glaube ich, obvious sowas zu machen. Thema Fenster kaufen vielleicht nicht. Content, den ich rund um den Cluster Fenster kaufen produzieren könnte, wäre, hey, ein Case von Heizkostenreduktion durch die richtigen Fenster für ein Einfamilienhaus. Mit einer kurzen Geschichte, was sind die Kennzahlen von wie war es vorher, wie war es nachher. Unglaublich wertvoller, feiner, sehr gezielter Inhalt. Und trotzdem ist die Reichweite ja groß, weil die meisten Leute wohnen in einem Einfamilienhaus. Noch ein Beispiel,
Das gleiche vielleicht passend zum Thema aktuell. Kühlerer Sommer durch die richtigen Fenster in ein Einfamilienhaus. Genau das gleiche Konzept, nur mit Temperatur. Also hier in Innsbruck ist gerade, es fühlt sich an wie die Hölle. Ich freue mich schon wieder, wie es kühler ist. Und wieder ein Beispiel jetzt wieder von uns, Content in diesem Bereich. Thema Optimierung für ChatGPT, AI-Overviews und so weiter. Ein super praxisorientierter Ratgeber, der unsere Empfehlungen auf uns selbst anwendet und dann anhand von Beispielen zeigt, okay, so kannst du die Outputs von generativer KI für deine Marke positiv beeinflussen. Und damit sind wir am Ende angelangt. Vielen, vielen Dank fürs Zuhören und Zusehen und bis zum nächsten Mal. Ciao.